Guten Tag, von Ermann Hesse, Neues Erleben Wieder seh ich Schleier sinken, Unvertrautestes wird fremd. Neue Sterne Räume winken, Seele schreitet, Traum gehemmt. Abermals in neuen Kreisen Ordnet sich um mich die Welt und ich seh mich eitern weisen, als ein Kind hineingestellt. Doch aus früheren Geburten zog dann fern der Ahnung her. Sterne sanken, Sterne wurden und der Raum war niemals leer. Seele beugt sich und erhebt sich, atmet in Unendlichkeit. Aus zerriesenen Fäden webt sich neu und schöner Gotteskleid.